So, der Rätsel-Hupf-durch-die-Gegend-Gschicht kommt jetzt für Maxi anscheinend. Weil mir sin da jetzt in einem neuen Raum. Das schaut ziemlich nach Rätsel aus. Wuhu! Zumindest würd er sich freuen, der Maxi, wenn sein Rätsel wissen keiner gewusst. Wer das da alles hingebaut hat, da, ha? Alter Schwede, ist das hoch. Alter Schwede, was geht da drüben ab? Schauen wir, gehen wir da in die Mitte und schauen wir, ja, runter. Ich muss mich ein bisschen umschauen. Okay. Boah, ist das unscharf. Ja, ich glaub, der hat Höhenangst oder so, ne? Ja, stimmt, das kann echt sein. Das taugt ihm nicht so. Soll ich aber springen ins Wasser, ob ich's treffe? Nein. Ich glaub nicht. Oh shit. Da müssen wir da außen, oder was? Tommy. Na, links ist auch noch ein Leiter, hörst. Na, ja. Und hinter dir, oder nicht? Sag einmal. Nein, da ist nix. Achso, da ist nix. Da ist nix. Und die da, die geht auch nur von außen. Ja, klar. Oh Mann. Also wenn das die war, dann war das wurscht. Dann will ich halt einfach ein paar Mal auf der Leiter sein. Oh, siehst du das? Ja, wie er sich seitlich bewegt. Ja, ja. Boah, ist das ungut. Und da jetzt, oh Mann, das haut niemals hin. Der hupft um. Sehr schön. MLG. MLG. Ja, und was tust du jetzt da? Keine Ahnung. Da mal hupfen. Nein. Ja, genau. Da mal. Das kann ja nicht sein, dass ich da hin muss. Aber da ist ein Leiter. Und da kommt man dann da wieder mehr. Ja, scheiße, ich muss da um. Überlebe ich das? Da hupfen. Ja, da auf das Gerüst. Hupf auf die Baumstämme da oder die Rohre da auf. Baumstämme. Rechts. Auf. Das da. Ah, so weit komm ich nicht um. Ja, ist wurscht. Freilich. Also. Ja. Ja, sag ich ja. Ich liebe es, wenn ein Plan funktioniert. So, und jetzt kommt gleichzeitig nur irgendein Gruselviech. Oh, alter Schwede, er sägt voll schlecht. Ja, aber das liegt, glaub ich, jetzt dran, weil du runtergehupft bist. Du musst wieder runterkrabbeln, glaub ich. Ja. Alter, das ist jetzt eine Plattform auf einmal. Ah! Okay. Was war denn das jetzt? Das war nicht so schlau. Was heißt, das war nicht so schlau? Ja, du bist 2 Jahre alt. Passt doch. Wieso? Na, keine Ahnung. Gehen wir da drüben. Ich glaub, wir müssen das irgendwie durchplanen, weil sonst, wir müssen ja wissen, wo wir hinwollen, oder? Bevor wir irgendwo raufkrabbeln. Das war cool, ja. Dann graben wir raus, oder was? Das Problem ist, ich komm so nicht raus. Nein, nicht, aber gehen wir irgendwo raus. Ich muss wieder zu der Leiter. Ja, da links, stopp. Ah, da. Ah, ah, da. Wo? Rechts. Stopp. Auf dem Container ist ein Leiter. Ach. Da, dreht sich um. Ja. Dann sag's halt. Ja, ich sag ja da und du drehst dich einfach weg. Boah, er sägt so schlecht grad. So unscharf. Ja. Ist völlig fertig. Okay, Aux Tunnels Access. Okay. Schauen wir oben, ob oben irgendwo was ist. Ja, wir müssen noch mit Sicherheit ganz rauf. Na, wie willst du denn da rauf? Das glaub ich schon. Ja, keine Ahnung. Soll das gehen? Da drüben sind wir hergekommen, glaub ich. Können wir auf das Ding da rauf, das so schräg ist? Ja, wozu? Keine Ahnung, mal schauen. Vielleicht. Ah, shit, da können wir nicht rauf. Oh, jump again. Wieder jump. Nein, ja, da ist ja ein Leiter, oder? Stopp. Nein, nein, das ist ein Gerüst. Ja, die Frage ist, wo wir hin müssen eigentlich. Ich hab gemeint, ob man da auf. Ja, jetzt vielleicht. Ha! Juhu! Ja, was genau willst du dort? Nüsse. Ja, dann geh nochmal die Mega-Loater auf, oder? Ihr seht schon, wir sind die Profis im Rätsel lösen. Naja, man muss sich das erst mal anschauen, da. Das Problem ist, dass man nicht wirklich was sieht. Ja. Also ich tu mir echt schwer, dass ich da irgendwas erkennen kann. Damit kann ich springen. Jetzt geht's. Erstens siehst du unscharf, zweitens ist es unter Wasser ziemlich finster. Das ist wahrscheinlich so eine Stelle, wo man Gamma lieber aufstellt. Niemals. Da ist auch ein Loater. Ja, da sind wir vorher auf. Ja, das ist die ganz hohe, ja, vielleicht haben wir einfach einen Scheiß gemacht. Ja, genau. Scheiß. Also gut. Aber das hätt schon passt, da umspringen, ne? Ich glaub, wie wir dann runnergerollt sind. Da hätten wir irgendwo aussteigen müssen oder so. Ja, aber da hat's mich gleich runnergehaut, da hab ich nix machen können irgendwie. Ja, vielleicht ist der Loater aus gewesen. Ja, ja. Vielleicht hätten wir vorher schon aussteigen müssen. Oder da kannst du ja auch aufgehen, oder? Nein, nein. Ja, wenn du dich da jetzt hinstellst und so hingreifst, geht das nicht? Nope, geht nicht. Das war aber die Loater, wo wir runtergefallen sind dann. Echt? Da sind wir runtergerollt. Ja, wozu willst du da runterrollen? Weiß ich nicht. Bescheuert. Oder? Ja, ja, wir sind doch dort unten. Da ist ja die kleine Loater. Ah, da sind wir, ja. Da sind wir aufgekommen. Das heißt, uns hat's da runtergehauen. Ja, das heißt, wir sind umsonst wieder zurückgerollt. Ja, jetzt schauen wir mal. Jetzt hast du da oben. Ja, gehen wir da unten, genau. Und dann greifen wir da auf, ja. Ja, aber dann sind wir da auf der Plattform. Die geht da her, die geht da um und die geht dann da wieder runter. Ja, vielleicht müssen wir von da dann irgendwo jumpen. Das kann sein, ja. Okay. Und die gleiche Leier. Jetzt. Oh, fuck. Ja, vielleicht muss es gar nicht springen. Können wir da hin? Auf das Gerüst? Ja, aber wozu denn? Ja, vielleicht kann man die Tür, das ist ja so eine Art Durchgang, oder? Da. Ach so, ja, hupfen, aber. Also Tunnel. Jump, aber. Okay. Einfach runterfallen lassen. Pro. Jetzt geht's ihm aber schon wieder nicht gut, gell? Nein. Er humpelt schon. Ah, mir geht's echt nicht gut. Ja, dann also kaum hupst du mal fast 5 Meter runter auf Beton. Und mir gedacht, der ist eh halb Roboter, was soll das? Oh mein Gott! Hey, das ist so ein Ding, da kannst du deinen Fuß reinstecken, Maxi. Ah, jetzt sehen wir's, ob's besser wird oder nicht. Endlich, nach 100 Folgen. Aha, es geht. Ja, das ist im Prinzip ein Health. Sehr gut. Warum tust du das? Ja, weil's nicht weitergeht sonst. Ja, gut. Renn! Renn durch! Schalter was. Ah! Ah! Jetzt geschaltet. Oh Gott. Oh shit. Oh shit. War das jetzt laut? Okay, das gehört so. Also wo die Alarmglocken gekommen sind, hab ich schon gewusst, du musst da weg. Das war Weil es hat Emergency Flush geheißen. So auszuspringen. Ah, okay. Geil. Servus. Lecker. Da liegt einer. What happened? What did she do? Come on, we gotta get her out of there. Holy shit, Hart blew up the O2 surplus. She sealed the tunnel. She really didn't want Acres following us to Omicron. Oh, shit, she's fucking hurt. Her suit is leaking. We have to get her to Omicron. Shit, it's bad, real bad. No, fuck, no. No, fuck, no. No, fuck. No, fuck, no. No, fuck, no. Okay, da hat uns rausgeschwappt. Schau mal ein bisschen nach oben, bitte. Wunderschöne Deko, oder was? Gut. Hey. Naja, wir müssen ja eh in die anderen. Hast du das gehört? Was? Da hat doch grad eine Frau gesungen. Ja. Schon, oder? Hast du das auch gehört? Eine Meerjungfrau. Du Arsch. Ich hör doch da wem. Ein Walgesang. quasi. Boah, schön. Boah, cool. Ziemlich. Das sind die Alright. Let's find Korallen, die Trompetenkorallen. Was ist denn das? Was hat er gesagt? Let's find Omicron, oder? Ja. Wir müssen ja weiter. Omikron, bla bla bla, Delta, überall müssen wir hin. Ist das eine Mine? Ich bin mir auch nicht so ganz sicher, aber ich glaube Ich nehme mal stark an, dass das eine Mine ist. Naja, ich springe eh nicht dagegen, aber ich darf, fahren denn die Fische im Kreis? Ich darf nur gerne mal schauen, ob man da hin. Power Failure. Okay. Ah, okay, den Scheiß müssen wir einschalten wahrscheinlich. Wahrscheinlich. Ja, würde ich einmal in die Richtung gehen, wo die Lampen leuchten. Eher. Da rechts ist auch ein komisches Gebilde. Rechts. Da. Was ist das? Ja. Was ist denn das? Und da vorne ist auch so ein, wart, rechts. Da ist auch so ein Teil, was ist das? Was ist da? Oh, das ist eine ganze Station. Boah, ganze Station da, ja. Da werden wir rein müssen. Holy shit. Kommt da noch was daher? Ja, du hast schon geglaubt, das Spiel ist vorbei. Na und? Ja. Da geht eine Leiter auf. Ja, da gehen wir mal auf. Lassen wir uns wieder ein wenig was verzählen von irgendwelchen Toten. Da ist ein Knopf an der Wand. Offline. Okay, die Pumpen müssen wir dann einschalten. Pressure Pump, die müssen wir einschalten, sobald wir Power haben. Ich kann da nichts machen. Ja. Ja, das Ding ist noch nicht Manual Override. Bereit. Schau. Was? Boah, auf das musst du auch mal kommen. Flush and make sure to open and turn on the pump. Ja. Okay, die, noch nicht flushen. Ne, geht ja sowieso nicht. Uh. Uh. Alter. Open the valve. Passt. Passt. Gut. Drücken kann man da nix. Kann man jetzt? Warte, noch nicht flushen. Pressure Pump müssen wir einschalten. Das war das da. Jetzt geht's. Ja, und jetzt müsst. Flush. Oh. Wow, merci. Cool, jetzt kommen wir da rein. Flush. Boah! Okay, ich schau erst mal da. What the fuck? I'm not getting anything. I can't read him like the others. Ja, weil er kein Hirn mehr hat. Wahrscheinlich. Ja, da gab's was zum Einstecken. Ziemlich. Ja. Aber ich möchte erst mal so ein wenig schauen noch. Ja, das kannst du ja schon mal tun, da. Catherine? What? There you are. Where are we? We're right next to Omicron, a smaller building connected to the main site. Can't you tell? No, my view is pretty limited. There's some heavy restrictions on my system access. Did you find a power suit? Not yet. I'm trying to figure out how to get into Omicron, the big building. Oh, okay. Keep up the good work. That's it? You got nothing? Good luck. Thanks. Okay. Nimm sie wieder mit, ha? Cath, how are you so okay with all this? With what? Being a talking box, for one thing. Not being human. It's not so bad. Okay, da gibt's schon ein paar Sachen, die man machen kann. You're not bothered at all by not having a body? Hinter dir jetzt genau ist voller Schaltkasten. You're making me feel really self-conscious. Come on, be serious. I never felt that comfortable being human in the first place. This isn't much worse. Not being able to move would freak me out. Glad you got the box and not me. Would make it a little easier to help out if I had a body, but you're doing a good job. Just figured being able to stretch a little would give you some ease. My physical constraints don't translate to my experience very well. I feel about as human as before, but as if suspended in air. Das ist so, oder? Kind of interesting now that I think about it. Hoppala. So, da steht er jetzt. Geht hier rum. Why do you think I was made? Why would this AI, the WAU, bring me here? I don't think we could ever know. Muss man noch ein wenig zuhören. I have my own beliefs, but nothing that can be verified. Tell me, ich glaube, wir brauchen nicht das System dahinter. The WAU had a range of assignments, but they all sprung from one single idea: preserve humanity. When the comet hit the Earth, killing everything, Omikron ist rechts unten, da müssen wir hin, oder? The WAU started to compensate. Diese Fischdinger, das waren, glaube ich, nein. Doch, das gangen sie aus. Die roten Teile, die wir gesehen haben, wo wir gemeint hätten, das sind Rechts unten war Omikron, wir wollen nach Omikron. Also ja, dann nehmen wir das. Hast du es jetzt aus- oder eingeschaltet? Ich weiß nicht. Catherine, are we alive? Tun wir nach oben. That's an impossible question to answer. We lack meaningful definitions. Jetzt ist on, da steht on. Wo steht on? Know if this life is worth living. You assume you've changed so much, but have you really? I don't know. I don't feel so different. But the world sure does. Ah, vielleicht muss das halt so verbinden. I never realized how much the idea of myself depended on where I am. How do you mean? I miss Toronto. Not because my friends and family are there, but because I know where I am. Ah ja, jetzt. Jetzt muss ich. In Toronto. Ja, das schau mal. I know who I am. Du sollst einfach einen Weg nach Omikron bauen. Ja, ja. Das heißt, das da ausschalten? Schalt die rechten einmal alle aus. Du darfst immer nur eins offen haben, glaub ich. Schalt einmal alle aus da. Ja. So. Passt. Und jetzt einfach. Also das da geht geradeaus durch. Ne, aber wir haben jetzt zwei Wege. Eins müssen wir da noch ausschalten wahrscheinlich. Also das da. Das da, ja, schalt das mal aus. Ja. Dann das. Autos. Ah, nein, das geht ja, nein, nein, das geht das, das da quasi. Ja. Ja, aber da haben wir jetzt auch wieder eins zu viel. Yep. Wieso? Ach so, ne? Doch, es war eins zu viel. Ist zu viel, gell? Aber ich kann nimmer ausschalten. Das macht keinen Unterschied. Vielleicht musst du nach unten. Das kann auch sein, ja. Also das geht gar nicht nach unten. Nein. Okay, da hab ich eh nur diese vorgegebenen Dinge, kann ich eh nix machen sonst. Jetzt bin ich unten. Dann machen wir das. Dann machen wir das. Dann machen wir das. Dann machen wir das. Ja, das. Natürlich nicht. Natürlich nicht. Drüber. Dann machen wir das. Nein! Ah, okay, falscher Weg. Dann gehen wir oben einmal um, oder? Nein, das hat schon passt. Du bist nur da nach rechts gegangen, du hättest auffi müssen und rechts und runter. Ah, okay. Gut. So, ja. Links daneben. Drunter. Rechts davor oder drunter? Der da, glaub ich. Ja. Und rechts. Der da. Jetzt auf, jetzt der. Ja. Jetzt rechts. Jetzt. Fuck. Uh, doch, geht sich aus. Fuck! Damn it, was ist denn das schon wieder für ein blödes Rätsel? Jetzt gehen wir mal oben um. Aber ich hätt, also ich bin mir jetzt absolut sicher, dass es unten um geht. Da, da geht's jetzt. Ja, ganz leicht. Aha. Was? Nur links. Da mal. Okay, jetzt geht's unten. Ja, das geht aber nicht. Na! Okay, jetzt machen wir's nochmal um. Was, der bringt gar nix. Der bringt gar nix, den schalten wir wieder aus. Ja. Den Sauhund. Jetzt rechts. Rechts. Obi. Links. Ja, der geht wieder dann drum. Jetzt haben wir den gleichen Weg. Na, aber dafür haben wir eins weniger eingeschaltet. Was das? Du bist der Wegmeister. Obi? Das oder das? Obi. Das da. Das geht sich wieder nicht aus. Nein, das geht sich nicht aus. Das machst du jetzt schon noch fertig, da das Rätsel. Ja, das mein ich auch. So. Das geht eh nicht, das haben wir vorher schon gesagt. Dann machen wir das. Jetzt gehen wir da nochmal um. Kannst jetzt oben wieder eins ausschalten. Das war da eine Idee, das stimmt. Nein, der geht nicht. Obi musst. Tu mal. Jetzt den? Jetzt geht's. Na, endlich. Was hast du jetzt eingeschaltet? Oh, the terminal just lit up. Schau mal zu ihr. Terminal. Ja. There has to be a way to cancel the lockdown. Have a look around the room. Okay, einen Code müssen wir finden, Maxi. Yep. Und ich glaub, das werden wir dann in der nächsten Folge machen. Na super. Ja. Passt. Cliffhanger. Finde den Code. Are you hearing that glitched noise? Yeah, what is that? Mach den Deckel zu. Mach den Deckel zu! Es geht nicht. Du kannst den Deckel nicht zu. Okay. Das kommt jetzt in der nächsten Folge. Wiederschauen. Ja, super.